Ich wollte schon länger mal Socken häkeln, aber habe mir immer gedacht, dass es bestimmt ultra kompliziert ist. Aber gerade wo es jetzt eben abends und besonders ja nachts noch so ein bisschen frisch ist, liebe ich es einfach, mich mit meinen Socken unter die Decke zu kuscheln. Und wenn es dir genauso geht, dann habe ich heute eine super einfache Häkelanleitung für diese Kuschelsocken. Und das wirst du garantiert auch hinbekommen, das verspreche ich dir. Zunächst aber noch ein kurzes Hi. Ich bin Anki und mit meinem Kanal Lana Loca möchte ich wieder mehr Kreativität in deinen Alltag bringen. Aber ich würde sagen, wir labern jetzt gar nicht lange um den heißen Brei herum, sondern starten direkt mit der Anleitung. Also schnapp dir Wolle und Häkelnadel und los geht's! Ihr braucht natürlich eine super dicke, kuschelige Wolle. Ich habe jetzt diese hier genommen, da hatte ich jetzt ungefähr 2 Knäuel von gebraucht. Dann benötigt ihr eine dicke Häkelnadel. Ich nehme jetzt hier die Stärke 7. Dann braucht ihr noch eine Schere, eine Stopfnadel und einen Maschenmarkierer. Ihr startet dann mit einem magischen Ring. Wenn ihr nicht wisst, wie der funktioniert, dann verlinke ich euch oben rechts in der Ecke jetzt nochmal mein detailliertes Video dazu, wo ich euch das Schritt für Schritt zeige. Dann fixiert ihr den Magic Ring mit einer Luftmasche und innerhalb des Kreises häkelt ihr jetzt 6 feste Maschen. Wenn ihr die 6 festen Maschen gehäkelt habt, dann könnt ihr den Ring jetzt zuziehen und wir schließen den Ring jetzt auch, indem wir in die erste feste Masche dann einstechen. Es ist ein bisschen fisselig mit dieser Wolle, aber da habe ich es jetzt geschafft und ziehe jetzt einfach den Faden durch und mache dann eine feste Masche. Und diese Masche markiert ihr euch jetzt auch direkt mit eurem Markierer, denn das ist jetzt die erste feste Masche aus der neuen Runde. Und in dieser Runde verdoppeln wir jetzt jede Masche, sodass wir dann am Ende eben 12 feste Maschen gehäkelt haben. Hier seht ihr, dass ich die zweite feste Masche aus dieser Runde häkel. Dann geht ihr jetzt zur nächsten Masche und in diese häkelt ihr jetzt auch 2 feste Maschen rein. Das ist die erste und dann steche ich jetzt in dieselbe Masche nochmal ein und mache da meine zweite feste Masche. Dann geht ihr zur nächsten Masche und auch da macht ihr 2 rein und genauso geht es eben kreisrum jetzt weiter, den kompletten Kreis und am Ende habt ihr dann 12 feste Maschen. Ich bin hier jetzt am Ende der Runde angekommen, habe jetzt insgesamt 12 feste Maschen gehäkelt und wir häkeln jetzt in Spiralrunden weiter. Das heißt, ihr könnt euren Markierer rausnehmen und dann stecht ihr jetzt in die Masche rein, wo eben der Markierer drin war und macht dann dort direkt wieder eure erste feste Masche aus der nächsten Runde. Und diese Masche könnt ihr euch dann auch wieder direkt markieren. Das ist jetzt nämlich die erste Masche aus der nächsten Runde wieder und in dieser Runde verdoppeln wir jetzt nur jede zweite Masche. Das heißt, wir haben ja jetzt schon eine Masche gehäkelt, deswegen gehen wir jetzt zur nächsten Masche und in diese machen wir jetzt 2 feste Maschen rein. Das war die erste und dann steche ich nochmal in dieselbe Masche und mache da meine zweite Masche. Dann gehe ich zur nächsten Masche und in die kommt jetzt eben nur eine feste Masche rein. Und die nächste Masche wird dann wieder verdoppelt. So häkelt ihr dann jetzt die komplette Runde entlang und am Ende der Runde habt ihr dann 18 feste Maschen. Falls ihr eine dünne Wolle verwendet habt, dann könnt ihr jetzt noch eine Runde dazu häkeln, in der ihr dann jede dritte Masche nur verdoppelt, sodass ihr dann am Ende 24 Maschen habt. Aber ansonsten, wenn ihr auch eine dicke Wolle verwendet, so wie ich, dann fangen wir jetzt einfach an, in die Länge zu häkeln und das Ganze machen wir jetzt einfach mit Spiralrunden. Das heißt, ihr häkelt in jede Masche einfach eine feste Masche rein. Das Ganze häkelt ihr jetzt eben in Spiralrunden so weit weiter, bis ihr an dieser Stelle angekommen seid, wo euer Bein anfängt. Ich weiß gar nicht, ob es da einen richtigen Begriff für gibt. Und ab da fangen wir dann jetzt an, die Hacke zu häkeln.
So sieht das Ganze jetzt aus. Ihr könnt es an dieser Stelle auch dann schon mal anprobieren und ganz wichtig auch entscheiden, welche Seite ihr außen und welche innen haben wollt. Ich habe mich jetzt dazu entschieden, die Seite, also den Anfang, wo eben der Anfangsfaden ist, dass ich das eben innen liegend haben möchte. Und jetzt fangen wir mit der Hacke an. Das heißt, ihr könnt dann euren Maschenmarkierer einmal rausnehmen. Dann stechen wir da in die Masche rein und machen eine feste Masche. Dann eine Luftmasche und jetzt dreht ihr eure Arbeit um und dann häkelt ihr in festen Maschen. Ich habe jetzt bei meinen Socken 14 feste Maschen gehäkelt. Das kann bei euch vielleicht ein bisschen anders sein. Wichtig ist halt eben, dass mit diesem Bereich dann der Knöchel abgedeckt ist. Also schaut, dass das dann in der Höhe von eurem Fußknöchel ist. Also dass es von dem inneren Knöchel bis zum äußeren Knöchel reicht. Und ganz wichtig ist auch, dass ihr darauf achten müsst, dass ihr eine gerade Anzahl an Maschen jetzt häkelt. Und am Ende angekommen, macht ihr dann eine Luftmasche und wendet eure Arbeit und häkelt dann eben in festen Maschen jetzt die komplette Reihe dann wieder zurück. Also in meinem Fall waren es ja dann eben 14 Maschen. Und das Ganze macht ihr dann eben, bis ihr am Ende von eurer Hacke angekommen seid. Also hier seht ihr, hier habe ich jetzt schon ein paar Reihen noch weiter gehäkelt und da passt mein Fuß jetzt eben rein. Also das geht halt bis zum Ende von meiner Hacke. Das müsst ihr dann in regelmäßigen Abständen halt immer mal wieder anprobieren und eben so lange weiter häkeln, bis es euch dann passt. Dann müssen wir das Ganze jetzt noch am Ende natürlich schließen und dafür stülpt ihr das dann gleich einmal so um. Sieht jetzt erstmal ein bisschen strange aus, aber vertraut mir, das wird auf jeden Fall gleich noch Sinn ergeben. Ihr solltet die Reihen auch so gehäkelt haben, dass ihr das jetzt genauso wie bei mir im Video hier habt, dass ihr eben den Arbeitsfaden jetzt auf der rechten Seite noch habt. Dann könnt ihr nämlich einfach eine Luftmasche machen und das Ganze dann eben so jetzt nochmal umdrehen. Und jetzt müssen wir das Ganze zusammen häkeln. Dafür steche ich dann einfach durch eine Masche von der rechten Seite, beziehungsweise ich gehe jetzt nicht durch beide Maschenglieder, sondern nehme mir nur ein Maschenglied von der vorderen Seite und gehe dann bei der hinteren Seite auch nur durch ein Maschenglied, damit es eben nicht so wulstig ist. Und da ziehe ich jetzt einfach den Faden durch. Also ich mache eine Kettmasche halt eben. Und dann genau verbinde ich halt einfach immer die beiden gegenüberliegenden Maschen miteinander und somit schließe ich das Ganze dann eben. Bei den letzten Maschen ist es immer so ein bisschen tricky, weil das Ganze so doch ein bisschen fummeliger ist. Aber wenn ihr es dann geschafft habt, dann könnt ihr jetzt das Ganze wieder umstülpen und seht dann halt auch eben, dass es total Sinn gemacht hat, das Ganze so zu machen, weil so habt ihr eben diese Naht innenliegend. Das heißt, man sieht das Ganze nicht so doll. Dann könnt ihr jetzt den Faden auch abschneiden und da jetzt noch so ein Knötchen reinmachen. Das Ganze müsst ihr dann natürlich später noch gut vernähen. Und jetzt häkeln wir dann weiter hoch in die Länge, dass wir dann quasi den Strumpfteil von der Socke jetzt machen. Ihr stecht dann jetzt einfach hinten in irgendein Loch, also es sollte schon mittig sein, dass ihr dann da einstecht, nehmt dann einen neuen Faden auf, den zieht ihr dann halt eben durch die Schlaufe durch und fixiert das Ganze jetzt direkt mit einer Luftmasche. Und dann könnt ihr direkt auch in dieselbe Masche, durch die ihr das eben gerade gezogen habt, nochmal einstechen und eure erste feste Masche machen. Und achtet auch darauf, dass ihr jetzt den Anfangsfaden direkt mit einhäkelt, dass das Ganze eben schön stabil ist. Und jetzt häkelt ihr in jede Lücke einfach eine feste Masche rein. Es ist jetzt auch ein bisschen schwierig, weil man das mit dem Auge jetzt nicht so gut sehen kann, wo da jetzt tatsächlich eine Masche ist, beziehungsweise eine Lücke, aber mit den Fingern könnt ihr das relativ gut erfühlen. Hier seht ihr jetzt auch, meine Lücken sind relativ groß, die kann man auch gut erkennen. Und eben überall, wo da jetzt so ein Freiraum ist, also so eine Lücke entsteht, geht ihr dann einfach mit der Nadel rein und häkelt dann eine feste Masche rein.
Ich habe jetzt einmal drumherum gehäkelt und bin hier am Ende angekommen und häkel jetzt einfach in Spiralrunden weiter. Das heißt, ich steche jetzt einfach da in die erste Masche ein und mache mir dort dann meine erste feste Masche aus der neuen Runde. Und die könnt ihr euch dann jetzt auch wieder markieren und ab jetzt habt ihr ja wieder ganz normale Maschen, in die ihr reinhäkeln könnt und häkelt jetzt einfach noch in die Höhe. Ihr häkelt jetzt einfach in Spiralrunden so weit weiter, bis ihr eure gewünschte Länge erreicht habt. Also theoretisch könntet ihr jetzt tatsächlich auch einen Kniestrumpf daraus machen. Ich habe jetzt so weit hoch gehäkelt, dass ich das Ganze eben noch gut umstülpen kann und trotzdem alles eben bedeckt ist und keine freie Haut rausguckt. Am Ende angekommen, schließt ihr das Ganze dann jetzt einfach mit einer Kettmasche. Das heißt, ihr nehmt dann euren Markierer raus und stecht dann in diese Masche ein und macht dann da jetzt anstatt einer festen Masche einfach eine Kettmasche rein. Das heißt, ihr zieht den Faden einfach durch und den könnt ihr dann jetzt halt auch schon abschneiden und dann gut verknoten und eben noch auch gut vernähen, damit der nicht mehr aufgeht. Wenn euch die Anleitung gefallen hat, dann würde ich mich super doll über ein Like, einen Kommentar und natürlich auch ein Abo freuen. Damit helft ihr mir und meinem Kanal nämlich dabei zu wachsen. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns in meinem nächsten Video wieder. Bis dann!